Ich verspreche Ihnen, ich werde nicht versuchen zu beweisen, dass mein Mandant so unschuldig wie Schneewittchen ist. Ein glänzender Anwalt. Ich sehe nicht ein, mich bei diesem Prozess unterbuttern zu lassen, Richie. Ein ausgeschlafener Zivilbulle. Diese Waffe ist clean. Sie ist nirgendwo registriert. In einer Stadt, in der das Gesetz mit Füßen getreten wird. Mein Klient wird die Kaution bezahlen. Und die Guten sind die miesesten von allen. Ihr Kops, ihr seid das Beste, was man für Geld kaufen kann. 50 Riesen im Monat. Und die Beweise verschwinden. Willst du gegen eine Armee kämpfen? Weiß ich noch nicht. Du wirst dich reinhängen müssen. Oh, ich verstehe. Der Ritt wird noch härter. Du sagst es. Genau so mag ich's. Nimm dich in Aachen. Ich werde mit allem fertig, was du auspackst. Was hast du hier gesucht? Schaffst du's oder ist es zu hart für dich? Peter Weller. Du wirst mich vermissen, wenn ich weg bin. Sam Elliott. Ich weiß, was du denkst. Aber du irrst dich. Es ist anders. Blue Jean Cop. Was immer du tust, ruf nie die Bullen.